Hallo Freunde! Ja, was wird das? Ich habe gedacht, ich habe Langeweile, im Urlaub, zu Hause, kann nicht viel machen gerade. Deswegen habe ich mir überlegt, ich baue ein neues Pumptrack-Bike auf. Das ist ein Octagon Circus, so ein polnischer Rohrsatz. Ja, ich habe noch ein paar Teile rumliegen, habe ein paar Teile gekauft. Mal gucken, was noch so da ist. Ich hoffe, es fehlt nichts. Grob über den Daumen gepeilt sollte alles verfügbar sein. Ich habe am Wochenende zusammen mit meinem Freund Max schon Laufräder gebaut und ja, eingespeicht, vielmehr. Das sind EX 500 Felgen mit einer Pro 4 Narbeform und hinten eine Novatec Single Speed Narbe. Ja, das tue ich schon mal hier hin. Ja gut, dann schauen wir mal, was noch so da ist und fangen an, würde ich sagen, oder? Ja, gut. Das sind hier so Sachen, die ich in letzter Zeit bestellt habe. Da nicht ganz im Bild ist meine allseits beliebte Bike-Bilddecke. Da liegen jetzt die Laufräder drauf und ich hätte gesagt, ich schmeiße einfach mal alles das hin, was da sonst noch so potenziell dazugehört. Da lachen mich auch gleich schon die Maxxis-Reifen an. Das sind DTH, ja, Dirt Pumptrack-Reifen. Ich dachte, das passt ganz gut, wenn es ein Pumptrack-Bike werden soll. Ja, was soll ich sagen? Ich hasse Skinwalls, aber ihr werdet sehen, der Rest vom Bike ist ziemlich schwarz. Und da oben hängt schon ein Bike, was auch ziemlich schwarz ist. Und ich dachte mir, so ein Akzent, ja, dem könnte ich mal eine Chance geben. Ich glaube, das wird doch ganz cool. So, die Kiste geht nicht dazu. Das ist Bremse fürs Downbike, die kann gerade weg. Schublasenmilch brauchen wir auch nicht. Enduro-Reifen und Aggressor. Das ist Enduro, brauchen wir auch nicht. Ich brauche eine Kiste, wo nichts drin ist. Sekunde. Ja, sieht man eine Kiste oben. Also, was brauchen wir nicht? Schaltzug. Oh. Hebel für Sattelstütze. Sorry. Bremsbeläge, Kappen. Nichts. Postmount-Adapter. Lassen wir mal da. Schalthülle, Kappe, Hülle, Zug. Nichts. So auch nichts. Zange für Kettenschloss. Pedallager, Pedalpins. Dichtmilch, ausgelaufen. Ich kriege jetzt nicht für die Dichtmilch. Lenker, den nehmen wir. Kralle nehmen wir. Bremsbeläge nicht. Müll. Rechnung. Kappen. Wieso habe ich so viel Schaltzug? Kette. Auf jeden Fall. Adapter von 180. Schon wieder. Sattelstütze. Vielleicht. Vorbau ziemlich sicher. Sattelklemmer mal sehen. Steuersatz. Kappe hat, Kralle hat, deswegen können die weg. Mehr Schaltzughöhen. What the fuck? Was denn? Was tust du? Ja. Und dann mal zurück. Ab! Kurbel. Und Gabel. Das da rein, das kommt weg. Auspacken.
Beste. Also ganz schick. Die 14 Kurbel. Top. Lagerschalen und Werkzeug. Das ist einfach besser. Dann. Da bleiben wir gleich im Circus. Eine Manitou Circus Expert. Ja. Was soll ich sagen? Schauen wir mal. Oh fuck. Und da habe ich schon den ersten Fehler gemacht. Die scheint durchgehend eine Achtel zu sein. Ich Idiot habe einen normalen Tapered-Steuersatz gekauft. Und schon ist das Ganze gescheitert. Erstmal. Sandklemme lasse ich. Vorbau kann raus. Pro FRS. Nichts Besonderes. Nützt nichts, schaut's nichts. Softtisch. So. Die Plastikmüll, das kotzt mich schon wieder an. Ja. Dann hätte ich noch Decals für die Gabel, die ich jetzt nicht montieren kann. Aber ich glaube, ich lasse erstmal die roten dran. Und natürlich der Doppelsteuersatz, der nicht passt. Kurzer Check zur Sicherheit. Nö, das war's. So, da bin ich wieder. Ja, für mich ist es schon morgen, für euch nur ein paar Sekunden später. So kann es gehen. Was ist in der Zwischenzeit passiert? Nicht besonders viel, muss ich ganz ehrlich sagen. Ich habe einmal was Produktives gemacht, und zwar habe ich einen Gabelkonus bestellt, der die 1,8 Zoll von der Gabelaufnahme auf 1,5 Zoll bringt, dass es mit dem Steuersatz zusammenpasst. Das ist leider noch nicht da. Ich hoffe, es kommt. Ja, morgen ist Feiertag, Freitag. Daumen sind gedrückt. Dann könnte ich das fertig machen. Sieht noch nicht so aus, als wenn das jemals fertig wird, aber ich gebe mir Mühe. Aber ich habe noch was anderes gemacht, und zwar habe ich herausgesucht noch Bremsen, eine andere Sattelstütze habe ich dabei noch gefunden, noch ein paar Bremsscheiben zurechtgelegt, ich weiß noch nicht, welche ich nehme, mal schauen, und noch ein anderes Kettenblatt habe ich gefunden und Schläuche, das war noch ein Thema, wusste ich nicht. Ja, und eine andere Sattelstütze habe ich gefunden aus Carbon. Die passt vielleicht noch besser dazu. Mal schauen. Ja, dann würde ich sagen, gehe jetzt mal los. Ich fange jetzt, ich zäume jetzt das Pferd von hinten auf, weil vorne kann man nicht viel machen. Vielleicht kürze ich noch die Gabelschaft, mal sehen. Aber ich werde jetzt als erstes das Trittlager montieren und die Kurbel. Dann das Hinterrad, Bremsscheiben drauf machen, Bremsen noch nicht, weil das macht wenig Sinn ohne Lenker. Ja, und dann ist es für heute auch schon wieder fast gelaufen. Aber bevor es losgeht, jeder gute Aufbau startet mit einem Bier. Prost! So, los!
Ja, ihr fragt euch jetzt vielleicht, warum bist du jetzt schon bei ihm morgen? Das, was er gerade macht, das hätte er ja gestern machen können. War jetzt nicht die Riesenerkenntnis. Ja, ist an sich korrekt. Nur kam gestern nach meinem kleinen Fauxpas, oder nachdem ich festgestellt habe, dass ich da einen ziemlichen Bock geschossen habe, mein guter Kumpel und guter Freund Flosse vorbei. Ihr kennt ihn vielleicht aus dem Lenze Heide Video von der Primeline. Ansonsten linke ich das nochmal da oder da, ich weiß nicht, in die Infobox. Ich glaube, es ist da. Ja, können wir mal reinschauen. Ja, und dann ist mein Plan mit dem Aufbau etwas ins Wanken gekommen. Und ja, wir haben dann ein paar Bier getrunken. Ja, muss auch mal sein. Quality of Life. Aber auch schön. Und es rennt ja nicht weg, ne? Wegfahren schon gar nicht. Deswegen ist das alles nicht so tragisch. Ja, prima. Ich brauche einen Inus. Oh, was für ein Zufall. Ja. Das sieht so aus, als wäre das bald. Mal schauen. Hoppla. Ich glaube, das ist ganz gut. Schade. Top. So, dann wollen wir mal die Reifen montieren. Ja. Fangen wir doch mal vorne an. Okay, dann habe ich letztes Mal einen Schlauchreifen montiert. Aber vielleicht klappt es ja noch. Einfach. Wichtig, Laufrichtung. Alles so eingebaut, beim Scheibe linke Seite, dreht sich so, Laufrichtung so. Ja? Ganz klar. Dann
Logo am Ventil ausrichten. Das ist hier, das seht ihr wahrscheinlich nicht. Fangen wir also da an. Ja, also bei Maxxis-Reifen, die ich ja meistens fahre, orientiere ich mich meine beiden X grob. Muss jetzt auch nicht so wahnsinnig ultra genau sein. Sonst sehen wir das eigentlich schon so grob auf. Es empfiehlt sich, die Felge in den Reifen reinzustellen. Dann könnt ihr es nämlich von außen noch irgendwo reindrücken. Aber wenn ihr einmal einen Anfang gefunden habt, dann geht es eben ganz gut. Nachdem das drin ist, ein Schlauch. Das sollte einfach sein. Das hat jeder sicher schon mal gemacht. Reinlegen. Jetzt könnt ihr euch ein Logo vom Reifen orientieren. Ich finde das im Loch. Wenn wir aufblasen, schenke ich mir jetzt. Aber damit das nicht verrutscht, machen wir das schon dran. Nicht zu fest schrauben, Beine. Sonst ist der Schlauch zu nah unten am Felgenbett und dann habt ihr am Ende Probleme, die Karkasse in die Felge zu bekommen. Und wir fangen natürlich wieder gegenüber vom Ventil an. So. Reindrücken. Zack. Aufpassen, dass der Schlauch nicht einklemmt. So, wenn ihr drüben angekommen seid, nochmal rundherum den Reifen richtig ins Felgenbett rein. Habt ihr mehr Material, um es am Ende über die Felge zu bekommen. Zack, ganz einfach. Und aufpumpen. Schick. So, ich habe hier meiner Frau einen alten Sattel stibitzt, wo ich dachte, der könnte ganz gut dazu passen. Ich hatte jetzt noch einen Bontrager und einen WTB, aber ich glaube, der Ergon passt ganz gut darauf. Den werde ich jetzt mal mit der Carbonstütze hier verheiraten erstmal. Brauchen noch eine Klemme. Die machen wir zuerst drauf. Was ist die hier? 5 mm.
Logbuch, Eintrag, Tag 42. Noch immer kein Spacer in Sicht. Das Teil ist da. Hat auch nur eine Woche gedauert. Ja, ich habe das Ding bestellt, Lieferzeit 1 Tag. Ja, dachte ich, gut, dann geht's halt morgen weiter. War nicht so. Habe ich dann 1, 2 Tage später geschrieben, ja, wie sieht's aus, ich habe noch nichts bekommen. Habe das Ding abgeschickt. Nichts passiert. Noch ein Tag nichts passiert. Noch ein Tag nichts passiert. Nochmal geschrieben, hallo, wie sieht's aus? Naja, und am Montag, also vorgestern, habe ich die Nachricht bekommen, ja, zwischen Bestellung und Auslieferung war der Artikel beim Lieferanten nicht mehr verfügbar. So, nach dem Motto. Storniert und habe aber zufällig am Tag drauf, habe ja Zeit, na, auf Trail Devils im Markt jemanden gefunden, der so genau das Teil verkauft. Und der hat es mir auch direkt geschickt mit A-Post. War heute am Morgen schon im Briefkasten. Also gestern gekauft, heute da. So wie es hätte sein sollen. Alles genau eine Woche später, aber naja. Da mir vorhin das Ganze noch ein bisschen zu bunt war mit den roten Aufklebern, habe ich die alle, die irgendwie rot in sich hatten, da ich ja auch die Felgenaufkleber entfernt habe, durch die grauen ersetzt. Dunkelgrau, schwarz. Auf jeden Fall ist jetzt kein Rot mehr dran. Sollte jetzt eigentlich auch ganz gut dazu passen. Wir schlagen das Ding gleich mal drauf und stecken das dann so rein. Wird dann irgendwas in der Länge sein. Das mache ich jetzt. Passt. Und Lager Nummer 2. Ich habe die Dichtungen noch vorher ausgemacht und noch ein bisschen Fett reingemacht, weil die kommen von Haus aus immer ein bisschen wenig Fett und ein bisschen mehr kann da in den meisten Fällen nicht schaden. So. Spacer noch drunter. Aufgepasst. Das ist kein Joke.
Egal, weiter. Prost. So Leute, an der Stelle wieder ein kleiner Tipp. Und zwar habe ich hier C-Clips. Ich weiß nicht, ob ihr das seht. Ja. Das sind kleine Hilfsmittel zur Befestigung der Bremsleitung oder Schaltzug, je nachdem. Ich zeige euch das gleich mal. Um die Leitung rum, hackt das ein und klipst es fest. Fertig. Hoppla. Ja, das war's scheinbar, oder? Viel mehr kann ich jetzt nicht machen. Die Kiste ist soweit fertig. Bremsen gefallen mir natürlich noch nicht so gut. Da werde ich auf jeden Fall die Leitung noch kürzen. Und mal lüften hier, bis das Geraffel dabei kommt. Ansonsten bin ich mal kurz gerollt. Läuft gut, läuft gut. Sieht eigentlich ganz schick aus. Und jetzt heißt es fahren. Das mache ich natürlich heute nicht mehr. Jedenfalls nicht auf dem Pumptrack. Aber ich werde es definitiv bald tun und ich glaube, ihr werdet davon erfahren. Also in dem Sinne, vielen Dank fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal und wenn es euch gefallen hat, haut doch mal auf den Subscribe-Button. Vielen Dank und tschüss.